Hallo meine lieben Freunde, für das Sternzeichen Löwe hatte ich euch seine Erwartungen für sein neues Lebensjahr bereits mitgeteilt. Jetzt möchte ich die Eigenschaften vom Löwegeborenen hervorheben. Also hört ihr Löwen. Ab dem 23. Juli herrscht der Löwe. Und hier nun seine Eigenschaften. Die im Sternzeichen Löwegeborenen sind stolze und selbstbewusste Menschen und echte Optimisten. Sie haben hohe Lebensziele. Mittelmaß ist für sie ein absolutes No-Go. Einen Löwen kann man nicht übersehen, denn der König des Tierkreises will im Mittelpunkt stehen. Man betrachtet ihn gern als eigensinnigen Gesellen. Ja, so könnte man das sagen. Er bleibt jedoch unbestritten. Es setzt sich kein anderer so stark für seine Mitmenschen ein wie er. Bei Ungerechtigkeiten zeigt er seine Krallen und Angst kennt er absolut nicht. Er ist überzeugt, all seinen Schwierigkeiten gewachsen zu sein, egal wie schwer die Sachlage ist oder wie leicht. Seine Stärken sind Selbstbewusstsein, Willensstärke, Leidenschaft. Vor allem hat er einen großen Gerechtigkeitssinn. Seine Schwächen sind allerdings Arroganz, Intoleranz, Eigensinn und Herrschsucht. Im Beruf will er selbstständig arbeiten, denn er ordnet sich nicht gern unter. Vor Verantwortung kennt er keine Scheu, denn er besitzt hervorragende Führungsqualitäten. In der Liebe sind Löwegeborenen durch ihren Charme sehr umschwärmt. Sind sie einmal verliebt, dann aber mit Haut und Haaren, dann wollen sie besitzen. Allerdings ist eine Beziehung mit ihm nicht alltäglich. Der Löwe lebt im Element Feuer und das bedeutet, er liebt in großer Leidenschaft. Ihn zu lieben kann aber auch anstrengend sein. Denn einerseits will er bewundert werden und andererseits treibt ihn sein Jagdinstinkt. Eintönigkeit und Langeweile hasst er in seiner Partnerschaft. So wird es nie langweilig mit ihm. Das waren nun die Eigenschaften, besser gesagt der Charakter des Löwen. Denn es wird niemals langweilig mit ihm werden. Das sagte ich ja bereits. Allen Löwegeborenen wünsche ich alles Liebe und ein gutes neues Lebensjahr. Herzlichst, eure Deria.